Bremsscheibe doppelt geholt, feini. Bremsbelag in der Haus. Stoßdämpfer fein, doppelt natürlich. Federbeinstützlagersatz. Naja, und ein bisschen Spurstange, Onkel. War doch ein geiler Tag heute, oder? Ja, der Tag war geil, aber Madame war nicht geil. Madame hat völlig abgezickt heute. Ich weiß es nicht. Vielleicht sind es so die Tage, wie die Tage so sind. Aber mein Motto heißt, Onkel steht in der Sonne. Was denn sonst?